Wenn da hinten wieder so ein Monsterspawner ist, dann kämpfen wir uns erstmal durch. Eisen. Ich glaube Eisen habe ich mittlerweile genug. Aber hier habe ich dann Fäden. Das ist ja mal sehr interessant. Boah, wo geht das da hin? Okay. Aha, jetzt kommt es runter. Okay, alles klar. Aufpassen, dass es dich nicht verschüttet. Ich bin voll aufgeregt. Da geht es weiter. Äh, sorry. Muss ich wegmachen, ne? Sorry. Tja, alles eingestürzt hier. Gut. Ähm. Gehen wir mal hier lang. Halt! Hahaha. Oh, hier ist wieder Lava. Hier ist wieder beim Mosterstein. Oh! Hä? Hallöchen. Ein Namensschild! Ja, wie geil! Goldi! Äh, da, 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 da. Und einen Eimer habe ich auch bei. Okay. So, warte. Ähm. Da, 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 da. Das Bett bleibt bei mir. Weiße, Wolle kann weg. Das kann weg. Ja, alles im Rucksack. So. Ähm. So, dann habe ich den Rucksack. Der ist, äh, gut bestückt. Und dann habe ich den Rucksack. Alles klar. Was wollte ich denn jetzt? Ja. Namensschild, Eimer. Ach komm, nimm mit. Oh, Zombie. Noch ein Namensschild und Weizen und Schwarzpulver. Oh. Sehr schön. Ähm. Okay. Dann geht es hier nicht weiter. Ah, schade. Gut. Das heißt, hier wieder zurück. Äh. Da lang. Oh, ho, ho. Und jetzt sitze ich fest. Hm. Wo bin ich denn jetzt hier gelandet? Was ein Abenteuer. Okay. Ich bewege mich im Kreis. Ich habe mich jetzt. Wasser. Was ist das denn schönes? Rosen. Rosen. Rosen nehme ich mit. Auf jeden Fall. Rosen sind schön. Ich stelle mir einen Garten. Da, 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 da. Gott, hier war ich auch noch nicht. Scheiße. Hm. Oh nein, ich habe mich hoffnungslos verlaufen. Das ist eine Fackel. Äh. Da geht es nicht weiter. Da, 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 da. Hm. So. Was haben wir denn unten? Ist das eine Fackel? Das ist eine Fackel von mir. Auf jeden Fall. Vielleicht sollte ich mir mal angewöhnen, die Fackeln lieber auf den Boden zu stellen. Dann kann ich wenigstens meinen Weg nachverfolgen. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nee. Was ist denn das da hinten? Ach, hier war ich schon. Ah, hier war ich schon. Immer tiefer runter ist keine gute Idee. Wir müssen nach oben. Wir müssen nach oben. Hallo Fledermaus. Kannst du mir bitte den Ausweg zeigen? Den Ausweg. Doch. Also den, den Weg nach oben. Hier war ich. Tja. Wo geht es lang? Wo geht es lang? Hallo Fledermaus. So, ich versuche jetzt mal mich nur noch nach oben zu bewegen. So. Hier lang, hier lang. So. Da war ich ja. Da hinten geht es nicht weiter. Ähm. Ich weiß doch gar nicht, wie tief ich bin. So. Nicht gerade die elegante Lösung, aber... Ich muss hier wieder raus. Ich kriege langsam ein wenig Beklemmung. Ich muss hier wieder raus. Ach du Scheiße. Ja toll. Shit. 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 Zum Glück habe ich noch einen Spitzhacken. Ich sollte nicht direkt über mir bauen. Weil wenn mir nämlich dann hier der Frons runter kommt. Kalkstein. Kalkstein. Kalkstein ist aber leicht zu kloppen, ne? Da kann es aber nicht mehr so weit nach oben gehen, oder? Und nicht mehr dauern, oder? Gneiss haben wir schon. So. Ist das cool? Okay. Okay. So. Warte. Ach bitte. Verdammt. Ich habe es gewusst. Okay. Ich habe den Stand aufgenommen. Bin ich doof? Ich habe den Sand nicht aufgenommen. Wieso habe ich den Sand nicht aufgenommen? Weil der hier rumgammelt, der Sand. Was ist das? Das hört sich an wie Regen. Ich bin frei. Tageslicht. Alter. Regen. Ach, ich stehe im Regen. Ach, ist das schön. So, jetzt bin ich mal gespannt. Wo bin ich hier? Hier hinten. Boah, krass. Boah, krass. Bin ich aber weit, weit weg von zu Hause. Ja, es geht. Eigentlich gar nicht so weit, ne? Regen. Oh, Regen. Essen. Hunger. Trauben. Erdbeeren. Jetzt. Mangiare. Wehr. Turr. Ich mag. Du. Am Ende. Dir. Du. Du. Das ist lustig. Ich mag. Надо gehen. so erstmal ein wenig durchs kühle Nasslaufen, weil das war heftig, das war eine schicke Höhlenerforschung, äh Minenerforschung, das war der Hammer, das war krass, so, gehe ich nach Hause, hallo, Kühle, tut mir leid, tut mir leid, Kühe, hohes Rindfleisch, und hier liegt auch noch Leder, Diamanten, das Marmor, tut mir leid, aber ich brauchte jetzt ein bisschen Rindfleisch, deshalb bin ich ja unterwegs, Rosen, Rosenrot, Rosen sind schön, boah, ist das schön, boah, ist das Hammer, boah, krass, herrlich, Wahnsinn, schlafen wir mal im Freien, so, Bett wieder mitgenommen, Sonne aufgegangen, Regen vorbei, herrlich, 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 ah schön, ach ja, kann man daraus Schläuche machen, oder was, hallo Schwein, Günstel, der gute Günstel, da baut sich so langsam die Welt auf, dann lassen wir das mal kurz, da vorne ist Zuckerrohr, naja, das brauch ich jetzt erstmal nicht, ach, was für eine schöne Reise, was für eine schöne Unternehmung, meine Taschen sind bald voll, boah, ist das schön, Flax, verdammt, ich hab ihn kaputt gemacht, verdammt, das war Flax, Mist, was war denn da, ach, die sind noch nicht reif, gibt das einen Apfelbaum-Zäppling, und das war, Einfacher Eichensetzling. Schade. Aber kann man ja dann selber machen. Ein Apfel hab ich. Ja, mühsam ernährt sich das Eichhörnchen. Nicht nur das Eichhörnchen. Ein Pucksbaum. Schade, dass der Flax kaputt gegangen ist. Aber dann muss hier ja noch mehr Flax sein, oder? Mach doch mal keinen Flax. Weizengras. Kann das was? Ne. Buchsbaum. Ja, aber Buchsbäume, die sehen auch einfach nur schön aus. Die kann man einfach mal so Schlauch fahren. Fichtenspargel. Ach, roter Farbstoff. Lululululululululululul. Was ist das Spinnen? Oh nein, hier ist schon wieder sowas. Schlauch. Es tut mir leid, es tut mir leid. Ich glaube, hier ist schon wieder so eine Höhle, Mine. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Hallo, was haben wir denn hier wieder für eine schöne bunte Mischung? Keine Ahnung, ich habe ein volles Inventar. Wieso habe ich immer ein volles Inventar? Boah, es ist doch Kerzen-Nussbeere. Geil. Ja, da kann ich zuhause aber erstmal aussortieren, ey. Ich habe zwei Namensschilder. Da. So. Gehen wir hier mal weiter. Hallo, Kuh. Nein! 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 Pappadam. Tut mir leid, aber ich muss essen Und ich kann nicht riskieren Irgendwann ohne Nahrung dazustehen Von daher Außerdem muss man sich auch mal einen Burger machen Weil Was sagt denn mir mal Einer Salat alleine macht Nicht glücklich Ist halt leider so Verdammt Hier geht es schon wieder rein Das war das Geräusch vorhin Gibt es hier eigentlich keine Dörfer mehr Gibt es hier eigentlich keine Dörfer Sag mal Hoppapa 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 Ich hab noch kein Dorf gefunden Ich bin so weit weg von zu Hause Ich bin so weit weg Gefühlt Gefühlt bin ich ewig weit weg Aber schön ist es Ach ist das schön Ich muss mal schauen Entweder Ich gehe jetzt noch weiter Ich bin so weit weg Bist du in die Lava gefallen? Ich bin so ein Schwein Auch schön Ne? Die Sonne geht schon wieder unter Hier ist auch ein schöner Platz Ich bin so weit weg Ich bin so weit weg